das Know-how zu wissen, wo muss ich denn jetzt mein G-Dur hinsetzen in Verbindung mit meinem Capodaster. Also, folgende Situation. Du kommst irgendwo hin auf einen Geburtstag oder auf eine Grillhüttenfete und am Lagerfeuer sitzt jemand und spielt Gitarre. Und da gibt es noch eine Gitarre und du möchtest jetzt mitspielen. Und der Song, den der oder diejenige spielt, hat eine bestimmte Tonart. Und ich zum Beispiel sehe natürlich den ersten Akkord, mit dem das Lied anfängt. Der ist in 95% auch der Grundton, die Tonart, und weiß dann im Prinzip, worum es geht und kann direkt mitspielen. Ja. Aber solltest du das nicht können, ist der Weg dahin folgender. Also es gibt verschiedene Wege. Erster Weg ist, ich sehe den Akkord, der ist zum Beispiel C-Dur. Ich sehe denjenigen oder diejenige diese C-Dur spielt und weiß dann, okay, der Grundton ist C-Dur. Und wenn ich das jetzt auf meine Magic Chords übertragen wollen würde, dann müsste ich wissen, wo muss ich mein G-Dur spielen, um auch in C-Dur zu sein. Das heißt, alles, was du lernen musst, ist, wie bekomme ich jetzt auf mein G-Dur zu einem C-Dur. Ne? Und dazu muss ich wissen, wo das C auf der E-Seite ist. Okay? Und das ist im 8. Bund. Also du wirst unheimlich schnell in diesem Muster mit den Magic Chords zurechtkommen und wirst deine Lieblingssongs spielen können. Okay? Und das Know-how zu wissen, wo muss ich denn jetzt mein G-Dur hinsetzen in Verbindung mit meinem Capodaster, darum geht es.